Hallo meine Lieben, herzlich willkommen zum zweiten Teil des Shopping Haul Videos. Ich freue mich, euch wieder auf meinem Kanal Kreuz Dame begrüßen zu dürfen. Ich habe euch ja vor einiger Zeit den ersten Teil gezeigt und ja, mittlerweile ist einiges an Zeit vergangen und ich bin euch noch immer den zweiten Teil des Shopping Haul Videos schuldig und ich dachte mir, bevor ich jetzt in die Urlaubspause gehe, drehe ich noch den zweiten Teil. Ja, ich habe es im ersten Teil schon erklärt. Ich habe meine Provisionen, die ich bei Painting Fairy Cross Stitch erhalten habe, in einen Shop-Gutschein umgewandelt und war dann einkaufen bei Painting Fairy Cross Stitch. Und einen Teil habe ich euch bereits im ersten Video gezeigt und jetzt möchte ich euch noch zeigen, was ich noch so gekauft habe. Ja, es war ja ein dicker Karton und ein bisschen was ist noch drinnen. Das andere habt ihr ja schon gesehen und ich nehme mal alles raus, was sonst noch im Karton ist. Ja, Karton ist leer und ich habe hier noch 3 Stickkits. Und ich habe hier auch noch das Zubehör. Also diese Säckchen sind ja nur einmal dabei, ganz egal wie viele Bilder ihr kauft bei Painting Fairy Cross Stitch. Ihr erhaltet einmal das Zubehörsäckchen, also heute in diesem roten Organza-Säckchen mit den Sternen und den Monden. Und ja, Zubehör ist eigentlich immer das gleiche. Ja, wir haben hier 3-mal die Silikonfingerhüte, die kennt ihr schon. Wir haben 3-mal die Flossbobbins, die gedacht sind zum Backen der Fäden, auch die kennt ihr. Dann diese Schere, die ich ja sehr mag, habe ich euch ja schon öfters gesagt. Sie ist sehr spitz und ich verwende sie wirklich sehr gerne. Und dann haben wir noch Nadeln, dieses Mal auch in Größe 26. Die letzten, die ich ja dabei hatte, waren in Größe 24, aber diesmal Größe 26 und es sind 8 Stück an Nadeln dabei. Ja, also Zubehör ist eigentlich immer das gleiche und wie gesagt, dieses Säckchen ist nur einmal dabei und ist für alle Kreuzstichsets gedacht, die ihr so einkauft. Ja, dann zeige ich euch gleich, was ich mir ausgesucht habe und wir beginnen gleich mit dem ersten Kit. Hier wieder in einem Zipbeutel. Also das ist ja ideal, weil es ja wieder verschließbar ist. Und wir haben hier die Anleitung. Ich gebe das mal kurz zur Seite. Die Anleitung und auch das Motivbild, also wie es aussehen soll. Und ich sage euch gleich, es ist ein sehr bekanntes Motiv. Also das haben sich schon einige YouTuber vor mir ausgesucht. Und ja, ich habe es bei einigen gesehen und musste jetzt auch dieses Bild haben. Und es ist, oh, Verzeihung, ja, bekannt als The Ambilight oder wie es hier heißt, Radiant Colors New Prints. Ja, keine Ahnung, was damit gemeint ist mit New Prints. Vielleicht haben sie den Druck etwas verändert, aber da ich jetzt nicht weiß, wie er vorher war, kann ich das ja jetzt auch nicht beurteilen. Ja, es ist natürlich von Painting Fairy Cross Stitch und das Motiv kennt ihr sicherlich, also wurde ja schon mehrmals von meinen YouTube-Kollegen vorgestellt, besser bekannt unter dem Namen der Ambilight.
Ja, und dann schauen wir uns das noch näher an. Also wir haben hier, die erste Seite ist immer auf Glanzpapier gedruckt, wie man unschwer erkennen kann. Es spiegelt in der Kamera. Und die anderen Seiten sind alle auf normalen A4-Papier gedruckt. Ja, wir haben hier zum einen wieder die Symbole sortiert nach Gruppen. Und wir haben bei diesem Bild nicht nur volles Kreuz, nein, wir haben auch halbe Kreuze. Und doch in einigen Farben, und zwar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dann hier 8 verschiedene Halbstiche und der Rest ist im vollen Kreuz. Also hier wieder sortiert nach Symbolen. Also ihr seht, erste Symbol sind die Plus, die zweiten die X und so weiter. Also immer in diesen Gruppen. Hier geht es noch weiter, wie ich sehe, auch auf Seite 2 haben wir auch nochmal Halbstiche, und zwar 3 verschiedene Halbstiche. Und auch hier noch sortiert in Gruppen die Symbole. Hier haben wir zum Beispiel die DMC-Nummer 754, ist ausschließlich halber Stich. Also die wird nicht im vollen Kreuz. Und das gleiche ist bei der DMC-Nummer 3771. Also ich sehe schon, es sind einiges an Farben. Und das lässt sich hier bei der nächsten Übersicht am besten feststellen, wie viele Farben wir haben. Und wir haben 114 Farben, aber keine Mischfarben. Also das ist schon toll. Also ohne Mischfarben zu arbeiten geht ja doch etwas schneller. Obwohl mich stören ja die Mischfarben nicht. Aber wenn man dann so bei 100 Mischfarben dabei hat, da wird es dann doch anstrengend. Ja, keine Mischfarben, aber dafür halt halbe Kreuze. Also ich nehme an, der Hintergrund wird in halben Kreuzen gestickt. Ja, wir haben hier doch die Anleitung, auch auf A4-Papier gedruckt, falls man mal nachschauen müsste, falls man ein Symbol nicht erkennt. Ja, der Embellite. Es ist so ein wunderschönes Motiv. Das musste jetzt natürlich auch noch bei mir einziehen, aber es wird sehr, sehr groß. Dann schauen wir uns gleich den Stoff an. Ich mache ein bisschen Platz. Wir haben hier ein Silikat dabei. Das soll den Stoff ja schützen vor Nässe. Also ich nehme an, dass es Silikat ist, oder es ist nur ein Duftsäckchen, und zwar soll es nach Lavendel duften. Also ihr seht auf Englisch Lavender. Und tatsächlich, es duftet nach Lavendel. Ja, das war beim Stoff dabei. Und wir schauen uns ihn gleich an, den Stoff. Ja, es wird groß, das kann ich euch versichern. Und ich bringe es nicht ganz in die Kamera. Also es geht sich nicht ganz aus, obwohl ich es auf 18 Count ausgesucht habe, wird es trotzdem sehr groß, und zwar 520 Stiche in der Breite und 242 Stiche in der Höhe. Ja, obwohl ich mir jetzt nicht vorstellen kann, dass hier unten die zwei Reihen gestickt werden. Ihr seht, es ist weiß, es ist nicht bedruckt, also das wären dann die 242 Reihen, die letzten zwei, aber ich glaube, die werden nicht gestickt. Und genauso auch hier am rechten Rand in weiß
und ich glaube, auch das wird nicht gestickt. Dann kann ich euch gleich den Druck zeigen bei 18 Count. Und er ist sehr gut, wie immer sehr gut. Und das Bild hat ja tatsächlich kaum Konfetti, also ganz, ganz wenig, eventuell hier ein bisschen und hier ein bisschen, ja. Aber der Rest ist hauptsächlich Farbwechsel und kaum Konfetti. Ja, auch es ist eigentlich ein Teilbild. Ihr seht auch hier oben, das Weiß wird nicht gestickt und auch zwischen den Bäumen wird das Weiß nicht bestickt. Also auch hier scheint Hintergrund durch und auch hier auf der rechten Seite oben der Himmel wird auch ein Teil nicht bestickt. Ja, der Ambilight. Ein wunderschönes, wunderschönes Motiv, das bei mir eingezogen ist. Hier haben wir noch einmal die Legende aufgedruckt. Bei den letzten Bildern hatte ich das ja nicht, da war keine Legende aufgedruckt. Aber hier haben wir nochmal die 114 Farben aufgelistet. Der Stoff ist wieder umsäumt, so wie wir es kennen von Painting Fairy Cross Stitch. Ja, leider weiß ich nicht, wann ich damit starten kann. Ich habe ja einiges am Laufen und noch einiges vor zu starten, also musste Ambilight wahrscheinlich warten. Ja, das war das erste Motiv. Wir haben ja noch die Garne, die möchte ich euch nicht vorenthalten. Ich packe das nur gleich ein und auch dann den Duftstoff dazu. Und dann haben wir die Garne. Also das werden eine Menge Garnkarten sein bei 114 Farben. So, und wir haben tatsächlich 4 Garnkarten. Ja, wie üblich die Kunststoff-Garnkarten von Painting Fairy Cross Stitch. Und ja, es ist alles an Farben dabei. Der ganze Regenbogen. Hier haben wir sehr viel Grün für die Bäume. Also wie ihr hier sehen könnt, die Bäume und die Wiesen. Und wir haben auch einiges an Rot für die Bäume. Ja, wunderschöne Farben. Und hier ein kräftiges Lila, die 155. Und da haben wir hier auch die Bäume im Hintergrund. Ja, auch hier wahrscheinlich. Ja, Lila kommt auch häufig drin vor. Also wie gesagt, wir haben 114 Farben. Das sind 30, 60, 90, 105, 2, 4, 6, 8, 9 sind 114. Ja, das stimmt. Also eine Menge an Farben, aber dafür erspart man sich das Mischen der Farben, da das Bild ja keine Mischfarben hat. Ja, das war das erste von den restlichen 3, die ich euch noch nicht gezeigt habe. Ich packe das nur schnell weg. Oder ich mache das nachher. Ich werde nur die Anleitung noch einpacken und den Rest werde ich dann alleine wegpacken. So, das war das erste Bild. Dann habe ich das zweite Bild. Da sehe ich schon, 16 Count habe ich mir ausgesucht. Und es ist deutlich kleiner. Es wird 202 Stiche breit und 152 Stiche hoch. Also deutlich kleiner. Hier diesmal in diesen Druckverschlussbeutel verpackt. Ja,
Und was habe ich mir ausgesucht? Ah ja, es ist der Sonnenuntergang, also die Dämmerung sozusagen. Und ich glaube, da wird einiges an Schwarz zu sticken sein. Also das unten, denke ich mir, wird alles schwarz sein. Und ich glaube, das Bild wird wahrscheinlich auch nicht so viele Farben haben. Aber wir werden dann gleich nachsehen, weil es kann ja täuschen. Also das Bild heißt Sunset Twilight. Es ist auch vom Painting Fairy Cross Stitch. Und ja, der Sonnenuntergang, die Dämmerung, die Abenddämmerung. Und wir haben an Farben tatsächlich doch einiges mehr. Es sind 58 Farben. Das heißt, wir haben 43 einfache Farben, aber ich sehe schon, manche Farben sind hier doppelt gelistet. Also ich sehe schon die 3778. Also wird einmal zweifädig gestickt und einmal einfädig gestickt, und zwar jeweils im halben Kreuz. Denn die zweite Spalte sind die halben Kreuze und in der dritten Spalte haben wir die Backstitches. Da gibt es tatsächlich Rückstiche und ich glaube, da haben wir nur dieses eine Symbol. Ja, nur ein Rückstich ist dabei, und zwar die 310. Also das muss ich mir wieder übersetzen, dass hier dabei steht, weil irgendetwas wird einfädig gestickt. Es könnte jetzt auch das halbe Kreuz sein, es könnte auch das volle Kreuz sein oder der Backstitch. Und hier in der Klammer steht dann immer, was einfädig gestickt werden soll. Genauso haben wir hier die Farbnummer 28, haben wir einmal im vollen Kreuz. Wir haben sie einmal in halbem Kreuz, also zweifädig, und wir haben es einmal in halbem Kreuz einfädig. Ja, also da lohnt es sich auf jeden Fall, das mit dem Google-Übersetzer sich übersetzen zu lassen. Das benötigt man bei solchen Mustern. Und ja, wir haben hier einiges an Mischfarben. Wieder einiges zu mischen, aber wir haben auch viele, viele halbe Kreuze. Also das dürfte dann doch ein bisschen schneller zu sticken sein mit halben Kreuzen. Ja, diesmal nicht sortiert nach Symbolen, wahrscheinlich weil es ein kleineres Bild ist. Ja, und da haben wir wieder die Papieranleitung vom Sonnenuntergang, von der Dämmerung. Ja, ich habe es mir ausgesucht, wie gesagt, auf 16 Count. Und da schauen wir uns jetzt an, den Stoff. Also, ich glaube, es ist wirklich eher einfach zu sticken. Also wir haben hier eine große Menge an Color Blocking. Also ich vermute, dass das die Farbe 310 ist. Aber wir schauen uns das gleich an. Ja, es ist die Farbe 310 und zwar im vollen Kreuz wird das gestickt. Also ja, wenig, also gar kein Konfetti würde ich sagen in diesem Bereich, in diesem Bild. Hier ein bisschen Farbwechsel, aber es ist, glaube ich, doch recht einfach zu sticken und es ist nicht groß. Also ihr seht, hier haben wir eine A4-Seite. Es ist, ja, wenn ich es umdrehe, etwa so groß wie eine A4-Seite. Also das ist, glaube ich, eher schnell machbar und es hat ja einiges an Halbstichen. Ja, hier haben wir wieder keine Legende aufgedruckt, wie ihr sehen könnt. Und ich komme nochmal näher, damit ihr auch den Druck sehen könnt bei 16 Count. Also ich weiß nicht, ob meine Kamera das gut einfangen kann, aber ich kann euch versichern,
Der Druck ist einwandfrei und ich sticke sehr gern auf 16 Count, besonders wenn es Vordruckbilder sind. Da ist das sogar mein Wohlfühl-Count bei Vordruckbildern. Ja, sehr schön das Motiv, aber ja, habe ich mir auch selbst ausgesucht. Dann haben wir die Garnkarten. Auch dieses Mal wieder auf Plastik, die Plastikgarnkarten, und wir haben tatsächlich nur eine Garnkarte. Also ihr seht schon, es hat doch nicht so viele verschiedene Farben, und zwar sind das 30. Also es wird doch einiges gemischt, weil ich glaube, ich habe gelesen 58, soweit ich mich jetzt richtig erinnere. 58. Das heißt, es wird doch einiges an Mischfarben dabei sein. Und ja, wir haben eine Menge an Schwarz, aber das ist ja verständlich. Da benötigt man ja eine Menge. Wir haben hier auch die 9 DMC-Nummern, 19, 28, 29. Und ja, viel Gelb- und Orangetöne für den Sonnenuntergang. Sehr schöne Farben. Also ja, ein Bild, das eher schneller zum Sticken ist, und es ist auch nicht so groß. Diese Abenddämmerung, Sonnenuntergangsdämmerung. Wirklich ein sehr, sehr schönes Motiv. Ja, dann packe ich gleich weg und wir schauen uns dann noch das letzte Motiv an. Also das letzte Stickkit, das ich mir noch ausgesucht habe. Mittlerweile habe ich ja schon sehr, sehr viele Stickkits in meinem Lager, aber ein Teil wird ja in die nächste Verlosung gehen. Einen Teil werde ich behalten und selbst sticken, und eventuell werde ich einen Teil auch verkaufen, also zu einer ganz geringen Summe. Aber das muss ich mir alles noch genauer überlegen. Ja, das letzte Stickkit, das ich euch noch zeigen möchte. Ja, wir öffnen es gleich. Eine Druckverschlusstasche sowie das vorherige Bild, und ich drehe es gleich um und wir schauen uns, was ich mir ausgesucht habe. Und zwar ist es der Wassergarten. Also ihr seht im Hintergrund den Pavillon, die Bäume, dann ein Teich. Ich nehme an, das soll ein Teich sein. Wir haben eine kleine Brücke. Wir haben hier vorne die Blumen. Ja, ein Landschaftsbild, also ein Gartenbild. Es heißt, wie gesagt, Aquatic Garden, also der Wassergarten. Ja, das hat mir sehr gut gefallen, das Motiv. Und wir haben hier bei diesem Motiv 28 Farben und auch keine Mischfarben. Aber in diesem Bild sieht man schon, haben wir deutlich mehr an Backstitches. Und zwar 3, 4, 6 Arten an Backstitches, aber dafür nur eine Art an halbem Stich. Und der Rest wird alles im vollen Kreuz gestickt. Auch hier haben wir etwas auf Chinesisch. Also auch das würde ich empfehlen zu übersetzen. Da sind dann meist wertvolle Informationen dabei. Zum Beispiel steht da auch immer, in welche Richtung der halbe Stich geneigt sein soll, also nach rechts oder nach links geneigt. Das ist auch sehr hilfreich. Ja, so sieht das dann aus, also 28 Farben.
Und hier auch wieder die Anleitung. Also ich zeige euch den Teil hier, der Pavillon ist doch einiges an Backstitches zu machen. Der Aquatic Garden. Ja, dann schauen wir uns den Stoff an. Und ja, ich habe es mir auch diesmal ausgesucht auf 16 Count. Und das Bild wird 140 Stiche breit und 194 Stiche hoch. Also auch ein kleineres Motiv. Und auch in etwa A4 Seiten groß, damit man sich was vorstellen kann. Ja, auch hier kein Konfetti, sehr einfach zu sticken. Ich sage, solche Bilder sind auch auf jeden Fall für Anfänger geeignet, da man wirklich kein Konfetti hat. Ja. Also hier oben der weiße Teil wird nicht bestickt, auch hier am Rand wird nicht bestickt. Also das sieht ein bisschen so ausgefranst aus, der Rand. Also das ist so beabsichtigt. Und auch hier wird nicht ganz zum Rand gestickt. Also das Weiße wird alles freigelassen. Ja, und der Rest ist hauptsächlich volles Kreuz. Eine Farbe gibt es im halben Stich. Also das ist dann nicht so viel. Ja, das ist dann mein Wassergarten. Auch ein schönes Motiv mit vielen Farben, also viel Grün- und Blautöne. Und die schauen wir uns jetzt gleich an, die Farben. Und wir haben eben, wie gesagt, nur eine Garnkarte, da es ja nur 28 Farben sind. Ihr seht schon, Blau und Grün dominiert. Und auch hier sehr viel an Grün und auch ein bisschen an Weiß. Das wird wahrscheinlich für die Blumen hier unten gedacht sein. Und es ist tatsächlich die Farbe White, also nicht die 5200 oder die 3865, sondern tatsächlich White. Und White ist ja auch als Blanc bekannt. Ja, sehr schöne Farben. Wie üblich die Kunststoffgarnkarte. Ja, das war jetzt mein Shopping Haul. Also meine Einkäufe bei Painting Fairy Cross Stitch. Also falls ihr auch einkaufen wollt, ihr seht wie üblich meinen Rabattcode eingeblendet, der lautet Kreuz Dame. Damit könnt ihr 5% sparen auf eure Bestellung und ich erhalte wieder eine Provision. Mit der kann ich dann auch wieder einkaufen und euch wieder neue Bilder vorstellen. Ja, leider spiegelt das jetzt ein bisschen. Ich wollte euch nochmal die 3 Motive zeigen. Also hier der Ambilight oder Radiant Colors. Und hier die Abenddämmerung, das Sunset, Twilight und hier der Wassergarten, Aquatic Garden. Ja, das war jetzt mein ganzer Shopping Haul. Also momentan habe ich wirklich genug und ich werde jetzt auch nichts einkaufen in nächster Zukunft. Ja, ich verabschiede mich in die Urlaubspause. Das war jetzt tatsächlich das letzte Video vor dem Urlaub. Ich hoffe, ihr habt eine schöne Zeit inzwischen. Wir sehen uns dann in etwa Mitte März. Genau kann ich es nicht sagen. Je nachdem, wann ich wieder dazu komme, ein Video zu drehen. Aber ja, es wird ungefähr Mitte März sein. Ich hoffe, ihr bleibt gesund. Ich hoffe, wir sehen uns dann auch im nächsten Video wieder. Und ja, ich wünsche euch eine schöne Zeit. Bis dann. Tschüss.